Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Green Gaming Let's Play Together Minecraft Part 23. Da mit dem Bobby. Wir haben es endlich mal so gemacht, dass wir Hallo. Ja, dass wir das Zeug gefilmt haben, wie wir so Monsterfarm weitergebaut haben. Nicht von Anfang an, wir haben schon vorher schon etwa eine Viertelstunde gemacht oder so, aber das meiste. Und nachher etwa vierfach gespult oder ein bisschen mehr, ja. Spannend. Eisen verschmelzt, ja, genau. Es hat ja noch recht viel Skelett und so. Schreiben, dass er davon haltet, wenn wir da jetzt so machen, ist, glaube ich, gescheit. Ja. Geil, hä? Oha. Das ist recht schnell. Und dann haben wir da einfach, ach, den Raum ausgerüstet. Überall hat es ein bisschen Zeug unter dran, nebendran gehabt. Und abgemessen und so, ausgerechnet mit dem Wasser, wie wir da machen. Jetzt zum Beispiel abgezählt, bei uns muss hinterher gehen. Da haben wir es, glaube ich, 16 gemacht, auf jeder Seite. Das ist 32 auf 32. Ja, Und noch eins mehr. Okay. Wegen dem Ja, Spawn. Stimmt. Nein, nicht wegen dem Spawn. Das mit Aufgang ist mit dem Wasser, glaube ich, nicht. Ja, egal. Weil da, so wie da, sind wir in andere Höhlen gekommen und die ganze Zeit Skelett. Da ist das Skelett 1 gewesen, oder? Das ist das erste Ja, Skelett klar. gewesen. Also zählen wir mal das Skelett. Ah, geil. Ja, aber da könnte ich, das machen wir jetzt wahrscheinlich meistens, oder vielleicht ein paar Mal mal so. Ein paar Mal mal so. Ja. Das sieht ein bisschen komisch aus. Das ist noch spannend. Wir haben die super Pickaxe, das geht so schnell. Das sieht super geil aus. Oha. Noch mehr Höhlen. Du hast noch nicht so viereckig gewesen. Das ist der Gang hinten durch, so weit wie hinterher muss es gehen. Jetzt heisst einfach, alles zwischen ihnen wegbauen. Genau. Gesamthaft, wie lange haben wir den Betrag gehabt? 2 Stunden? Oder? Ja, ungefähr. Ja. Also ja, Videomaterial habe ich ein bisschen mehr als 1,5 Stunden Skelett. gehabt. Zwei. Schon? Drei? Oder ist das Ja. zwei? Oder drei. Oder bei dir, du bist, glaube ich, ein bisschen weiter, bei mir jetzt am Anfang gestockt. Du bist ganz wenig weiter mit dem Video, das ist ein bisschen scheisse jetzt. Eben, das ist halt ein kleines Problem beim Nachversionen, aber ja, es sind, glaube ich, erst zwei Skelette gewesen. Es sind immer ein bisschen Skelette gespawnt zwischendurch. Weil es, glaube ich, ein bisschen zu dunkel war. Nein, wir stellen nicht peaceful und können wir nicht einfach so auf den Server. Ist aber auch gut so. Einfach eine easy Pickaxe craften. Ah. Da habe ich mich das letzte Mal schon verdammt gefragt ab dem Wasser. Weiter, Ja, nicht genau. soll einfach das Wasser. Eis, weißt du? Ja, es wäre ein Wasserfall gewesen und ich habe den zurückgebaut. Nebendran. Schön. Und ist schon gesehen und ja. Und da hat am meisten angeschissen, nachher alles noch drei hoch zu machen. Irgendwie. Ja. Wenn der Raum schon hast. Zwei geht ja auf wie von allein. Also Ja, und wenn der Raum schon hast, nachher alles noch musst machen. What the hell? Und wir sind erst bei zwei Skeletten, oder? Skelett. Ja. Jetzt auf einmal kommen, glaube ich, mega viel hintereinander, wo einfach du im Hintergrund so bekämpfst, auch mit der D. Ja, das sagt man einfach jedes Mal, wenn er ein Foto dann könntest du ja noch schnuppern. Und wirklich die ganze Zeit hat es irgendetwas im Weg gehabt. Und recht lange haben wir dann nachher auch noch gehabt zum Abmessen vom Wasser und so weiter. Aber ja. Man könnte da etwas Spannendes schnurren, aber es ist nicht so lange. Holy shit, das ist verdammt schnell. Ja, wie ihr gesagt habt, haben wir noch das ganze Ding müssen wegmachen, wo drei hoch war. Ja, da geht recht lang, so ungespult, meine ich. Ziemlich lang. Ja. Was auch noch geil tönt. Am Anfang habe ich einfach nur das ist der Eingang, genau. Am Anfang habe ich es einfach nur gespult. Mit Ton. Und das tönt so geil, wenn die Stimmen so extrem schnell sind. Dann haben wir es noch ein bisschen verschönert. Du bist Skelett. Ja. Haben wir es noch ein bisschen verschönert. Dort rausgenommen und den Mossy Cobblestone abgebaut und so. Eben, das ist so krass, Mann. Was ich wollte sagen kann. Vorher wollte ich doch etwas wollen sagen, ne? Doch, Skelett 4. Keine Ahnung, irgendetwas. Ja, voll. Sicher wieder so etwas so Wichtiges. Ja. Man weiss, dass es wichtig ist, aber Wir wird immer abgelenkt während dem Part. Voll. Ach, ja voll. The hell. Die Skelettlecken noch. Haha, das ist ur geil. 6. Ah. Ja, 6. 7 ist doch da gewesen. Vielleicht hast du auch die Ich Fackel glaube 7 gewesen. falsch da. Jetzt ist gerade nochmal eine gekommen. Dann ist mit der Fackel nicht so, nicht dran, sondern mit dem Block nebendran. Nein, dran. Also überall. Hey, schau, überall hat es Jungen unten dran gekommen und nichts. Das ist heftig. Man sieht es auch von außen recht gut. Überall so Ja, Cobblestone. oh, the hell, das Gekastet. war 8 gewesen, glaub ich schon, oder? Das Skelett. Nee, Ja, jetzt sind wir dann endlich fertig mit dem Raum. Jetzt wird die Decke noch ein bisschen verschönert, jetzt noch ein Loch drin. Aber es sieht schon recht quadratisch aus, immerhin. Und da noch ein bisschen Cobblestone hin. Cobblestone. Da. Jetzt sieht es recht gut aus. Und noch Gravel weg. Einfach schon verschönern, weil ich meine, der muss einfach schön aussehen, sonst fühlt sich die Skelett ja nicht wohl. Und ich meine, der König ist der Kunde, oder? Ah, das sieht verdammt geil aus, wenn das Ding so im Ding umsäckelt. Das ist weit. Jetzt Was? geht's ums Wasser. Jetzt. Genau. Jetzt habe ich Grundrisse eingezeichnet, wo das Wasser soll durchfließen und mir alles überlegt, wie das fließt und so. Nachher haben wir es gebaut, aber nur mal auf einer Ebene, also auf einer Höhe. Geschaut, dass es funktioniert, und nachher hat es funktioniert. Und dann haben wir also noch zwei tief gemacht, logischerweise. Das stimmt ziemlich. Und noch eins gemacht. Genau. Aber ich glaube, es hat ein bisschen, wir hätten wirklich noch mehr Dinge sollen reinmachen, aber ja, für so ein kleines Monster für am Anfang langsam, das ist mehr weiter. Mehr was? Mehr Wasserweg, weil die Plattform ist so riesig, dass ich nicht so schnell runtergefallen, das ist ein bisschen- Aber es ist nicht aufgegangen, es ist nicht gut aufgegangen. Und für den Anfang lang ist es schon Ja, da können wir dann vielleicht noch erweitern vielleicht. machen. Ich frage mich, wie wir da mit dem Lava jetzt machen. Wir sind jetzt schon ein bisschen weiter logischerweise und haben da im nächsten Part gemacht, die Echtzeit. Ja. Und es ist eben Aber wir 3 sind noch nicht breit. fertig. Normalerweise. Was ist es eben 2 breit? Aber das ist jetzt auch wieder so ein Fail. Da zum Beispiel jetzt schauen. Ja. Die ganze Zeit gehe ich ab und so, weil da so eine blöde Höhle unten dran ist. So. Und dann haben wir alles gebaut und so. Bei ihm hat es zwischendurch noch ein bisschen Lags gehabt oder so. Das ist rausgeflogen, aber ja, wieder reingekommen. What the... Ja. Ist ein bisschen komisch, aber das ist eigentlich auch noch komplex. Jetzt habe ich abgemessen, wie weit das Wasser fließt. Und angezeichnet, wo dass die muss Pressure Plates machen. Fürs Wasser zum Stoppen, ja, keine Ahnung. Also für den nächsten Wasserloch. Ah, das ist recht schnell. Eben, schreibt, dass ihr von dieser Art von Nachrichten haltet. Es ist jetzt gerade ein bisschen langweilig halt, weil wir nicht gescheit stören, da kann ich auch nicht dafür übernehmen, nicht sagen. Aber, ja. Oha. Jetzt haben wir da schon mal 2 tief gemacht zum Schauen. Hä? Was soll das? Wir haben noch gar kein Wasser gemacht. Ah, jetzt hat er einfach irgendwo Wasser rein und nachher. Eine Wasserquelle. Das ist doch nicht. Ja, aber ich hätte sich nicht dort wollen, aber ne. Aber jetzt habe ich's. Ja, aber es war verdammt blöd gewesen, was du gemacht hast. Schau, so habe ich's gehabt. Das habe ich da schnell da gemacht und nachher habe ich da und wieder zugemauert. Und das ist gut. Unsinnig gewesen, aber ja, egal. Und dann haben wir einfach überall Wasser gemacht und nachher wieder gelöscht. Und jetzt da noch ein bisschen korrigiert, dort was nicht gestimmt hat, aber eigentlich hat es gestimmt. So mehr oder weniger, nicht ganz überall. Genau. Und nachher natürlich in der Mitte ist vor allem das Problem gewesen, wie das man es macht. Aber eigentlich ist es gut gegangen. Und Dirt Blocks, Acht Blöcke abzuzählen ist halt nicht immer einfach. Dirt Blocks symbolisieren Pressure Plates. So, da ist jetzt darum gegangen, dass alles in die gleiche Richtung fließt. So. Hat auch nicht ganz funktioniert gehabt. Aber so jetzt, wie es jetzt ist, ja, so funktioniert es recht gut. So mehr oder weniger. Sie drängen sich ja dann gegenseitig eh noch führen. Und dann das natürlich überall. Da vorne noch ein bisschen anders. Und dann nach dem. Und da kommt natürlich wieder eine Höhle führen, geil. Hä? Und dann nach dem das Gesamte wieder wegbauen, das war ein bisschen mühsam gewesen. Aber ja, gespult ist gerade nichts mehr. Ja, was hätte jetzt das sollen? Aber sie fragst dich ein bisschen. Aha. Oha. Ja genau, es ist nicht aufgegangen. Auf der einen Seite ist es zu viel gewesen. Zu wenig. Ja, voll. Nichts hat aber schon gestimmt, von der Strömung her und so. Genau. Ja. Keine Ahnung, und jetzt haben wir da noch ein bisschen sie fertig gebaut. Jetzt alles zwei tief. Damit so die Höhle unten drauf kommt, die vorne noch nicht sichtbar war. Nein, damit Monster natürlich auch. Aber davor war ja nur das Grundmodell gewesen. Jetzt haben wir es. Jetzt habe ich es einmal drei tief gemacht, um zu schauen, wie da wäre. Das dann aber nachher wieder rückgängig gemacht, das ist auch ein bisschen blöd, aber so gespult ist es ja eigentlich nicht so schlimm, wie wenn ich es im Let's Play mache in Echtzeit. Ja, aber egal. Ja, jetzt ganz wieder zu. War stark gewesen. Ja, egal. Da haben glaub, Ja, da habe ich mich da haben wir glaub ich ein bisschen übersprungen. Ja, wir haben ein bisschen weitergemacht gehabt und ohne, ja. Und, jetzt überall zwei tief, das Wasser überall wegmachen und dann alles zwei tief runtergraben. Ausser Pressure Plates zuerst und das Wasser noch nicht gewusst. Und ja. Und so. So hinten noch zwei. Und der Part ist jetzt auch gleich schon fertig. Das ist krass. Eben das genau Wasserding und die Lava und so weiter haben wir nachher im nächsten Part gemacht. Also für euch der nächste Part, Part 24. In Echtzeit. Aber dort ist es einfach so, wir sind nicht ganz fertig geworden in dem Part, also wird es noch einen weiteren Part geben, Part 25 wohl. Ja. Aber ich bin in der Lava gestorben offscreen, darum ja. Laufen wir zuerst ab, aber also offscreen natürlich. Aber dann haben wir wahrscheinlich noch das gleiche Zeug und so. Der Part ist jetzt dann gleich fertig. Dann würde ich mal sagen, man sieht sich im nächsten Part. Also, und ja, eben. Oh, das tönt ja komisch. Ja, ciao zusammen. Ja, ciao zusammen. Bis zum nächsten Part.